Will ich heut ein Jahrfest feiern, den Bund, den Herren Todesnot mit mir gestiftet hat, erneuern, ihm treu zu sein bis in den Tod. Ja, ewig will ich nur allein in Jesu Name selig sein, in Jesu Name selig sein. Auf Jesu Lippen Heil und Stärke fang ich dies Jahr im Glauben an. Herr Jesus, segne meine Werke, so sind sie recht in Gott getan. Im Glauben will ich nur allein durch Jesu Name selig sein, durch Jesu Name selig sein. So fang ich denn in Jesu Namen den Lauf heute wieder fröhlich an. In ihm sei alles Ja und Amen, durch ihn mit ihm in Gott getan. Er woll uns führen aus und ein, uns überall zur Seite sein, uns überall zur Seite sein. We hebben nog ooit 449. En we denken, wat dit jaar wat met ons brengt, dat weten we niet, aber waar we dat in Jesus seine Hänglein, dat wir wollen sein Eigentum sein. Ich weiß zwar nicht, was mir die Zukunft bringt, jedoch bin ich niemals allein. Ich weiß den Freund, der immer bei mir ist. Er ruft mir zu, du bist mein. Sein Eigentum möchte ich für immer sein. Wo er mich führt, folge ich ihm nach. Es ist gewiss, was immer kommen mag, stets folge ich dem Heiland nach. Es ist mein Gebet, solange ich hier noch bin, dass ich kann gehen, wo er einst geht. Es ist mein Gebet, dass ich in mir hab, den Frieden, den allein er gibt. Sein Eigentum möchte ich für immer sein, wo er mich führt, folge es, was immer kommen mag, stets folge ich den Heiland nach. Wenn einst mein Weg geht seinem Ende zu und ich werde stehen vor Gottes Thron, dann darf ich schauen all seine Wunden mal, die mich erkauft und mein
Eigentum. Sein Eigentum möchte ich für immer sein. Wo mich führt, folge ich ihm nach. Es ist gewiss, was immer kommen mag, stets folge ich den Heiland nach. Gerecht in den hochheiligen Namen von unserem Herrn und Heiland Jesus Christus. Es ist ein großes Verrecht, es ist der Top zu kommen von des Morgens. Und ich heiße in jedem einem herzlich willkommen, als je wenig besser oder nicht. Wir haben ein Jahr von unserem Mad, von unseren Distrikten, von unserem Land. Die sind alle herzlich willkommen für den unseren Mad in diesem Gottesdienst hier in diesem Neujahrmorgen teilzunehmen. Ich will eine Begrüßung lesen, oder wieder zu dieser Begrüßung, was der Herr zu einem Auserwählten sein wird. Und dort ist in Jesaja Kapitel 41, Vers 10, dass wir zu den Auserwählten Jakob, da steht hier diesen Weg, fürchte dich nicht, ich bin mit dir. Weiche nicht, denn ich bin dein Gott. Ich stärke dich, ich helfe dir auch. Ich erhalte dich durch die rechte Hand meiner Gerechtigkeit. Mich scheint ein sehr zutreffender Vers zu sein zum Neujahrmorgen. Und nie das Jahr, was wir angefangen haben, der alte Jahr ist aufgeschlossen. Ziemlich viel Angst, als je was das letzte Jahr. Viele Menschen haben vorgelebt. Und der Herr sagt, fürchte dich nicht. Nicht das neue Jahr, war der ganze Gottes Hand liegen. Und darin sein, mit der Kraft Gottes Wort, du darfst dich nicht fürchten. Es sind mehrere Dinge, was der Herr hier abnimmt. Er sagt, fürchte dich nicht. Ich sehe mit dir. Ich dachte, so wie ein besonderer Trost von dem allmächtigen Gott zu hören. Du darfst dich nicht fürchten, ich sehe mit dir. Ich sehe dein Gott. Ich sehe da, die zu stärken. Ich sehe da, die zu helfen. Und ich sehe da, die mit der rechten Hand für meine Gerechtigkeit festzuhalten. Es ist dort nicht ein Trost. Es ist dort nicht eine Freude des Neujahrsmorgens, das dort anzufangen und zu denken, dort so eine göttliche Kraft in uns ist. Ein ganz Trost, der alles in seine Hand leihen. Und sein Haar, die gebet alle Lobpreis und Dank. Viele Menschen, die vielleicht krank von dir und Schwierigkeiten sind und Traurigkeiten und so weiter. Aber hier man kann sein, dass ein Gott, der trägt uns stark. Hier liegt einer krank, dort liegt einer krank. Andere haben ihre Nuhe, sollen begraben worden. Andere haben eben begraben. Und andere haben die Erfahrung gemacht, gestern ganz plötzlich ein Sehen aufzugeben im Accident. Und dann hier man zu sein, fürchte dich nicht. Hier ist ein Gott. Hier ist einer, der ist bereit, uns durchzudrehen und zu halten. Das ist mein großer Trost. Weil wir ja wieder gehen, weil wir beten und ich für euch einen Abstand zum Gebet, was passend ist. Allmächtiger Gott und Vater im Himmel, wir nehmen uns zu dir als eine große Versammlung. Herr, wir neigen unsere Häupter für dich, um dir zu danken, um dir zu loben, um dir zu erhöhen, für wer du bist, dass du dir immer weiter bewiesen hast. Herr, hab Dank. Hab Dank, Herr, dass wir dürfen das Morgen alles in deine Hand legen. In dem Vertrauen, dass du wieder was mit uns sein, du hast gesagt, wir dürfen dich fürchten. Du hast gesagt, du bist mit uns. Du bist uns Gott. Du bist da, uns zu stärken. Du bist da, uns zu helfen. Du bist da, uns mit der rechten Hand für deine Gerechtigkeit zu erholen.
O Herr, wir loben, wir preisen, wir danken dir für die Best. Wir beten auch wieder, Herr, um den Segen wieder, da wir da in der Reich anfangen. Diene ihr, heute und verherrlich von der Gemeinschaft mit dir. Herr, wir Vater, wir beten, dass wir die Not geben, wo immer dein Wort von dir gepredigt wird. Da wird gepredigt worden in den göttlichen Wellen. Herr, dass wir können ja selbst an uns reden, als Boten Gottes, dein Wort rüberzubringen. Und Herr, dass alle zuhören, dass wir würden alle aufsehen zu den Geist Gottes, dass wir alles für heute und verherrlicht worden. Im Namen Jesu. Amen. Nimm Platz. Wir uns von dir hier wieder in diese Wiedereröffnung miteinander für unsere Vorrechte in Gottes Händen. Ein Vorrecht in Gottes Händen. Was für ein Vorrecht haben wir? Wir scheinen ein großes Vorrecht zu sein, das nie ein Jahr das nicht anzufangen. Nennt die checken in Gott sein Wort. Und zu sagen, was für ein Vorrecht haben wir? Und ich will uns dort ein Bibelwort lesen, aus Klagelieder, Kapitel 3, Vers 22 bis 24. Klagelieder, Kapitel 3, Vers 22. Die Güte des Herrn ist, dass wir nicht gar aus sind. Seine Barmherzigkeit ist groß. Der Herr ist mein Teil, sprich meine Barmherzigkeit hat noch nicht in eng. Seine Barmherzigkeit ist schwal Eva. Gott seine Barmherzigkeit auf nach nicht in eng. Was? Und seine Barmherzigkeit, viel Dinge nehmen sie hostig in eng. Sehr viel Dinge sei wie dort, die nehmen hostig in eng. Scheinbar das Jahr 2017 nehmen auch noch ziemlich bosig in eng, nicht wahr? Es sind deutlich bosig genommen mit das Jahr. Vielleicht wird ihr einer merken. Seid nicht gewarnt, nicht wahr? Das ist ein ganz großer Fehler. Dass Gott es immer da sehen von anderen. Von einem großen Segen, was Gott besonders sein, dass Gott sein Segen wird, ob das lohnt sein, und er wird auch dann seine Übungen worden ab und sein, immer da wollen sie sein, von Anfang des Jahres bis ans Ende. Und so ist Gottes Übung auch letztes Jahr mit uns gewesen, über uns gewesen. Er hat uns gesehen vom 1. Januar bis dem 31. Dezember. Gottes Öl hat uns gesehen und Gottes Öl hat uns erholen und beschützt. Gott sei Dank. So das eint. Das Jahr unblecklich ewig in Ewigkeit nennen. Ein Knall, das Leben durch. Wird gesagt, ganz plötzlich, wie der Mensch tot. Gott seine Barmherzigkeit hat noch kein Eng für uns, was wir von der leben. Aber einer und der andere, der lebt von der und nicht mehr unter dieser Barmherzigkeit Gottes. Er hat einen besonderen Weg in seinem trüben Schicksal. So ist er aufgeschluckt mit seinem Leben. Der Herr weiß mit den Jüngling, was gestern mit einem Knall ist gekommen, 17 Jahre jung. Dort noch ein Jahr. Gesagt wird, Lied, was hier von Kanada. So plötzlich auf das Leben ab. Aber nu hat er eine eng. Aber von der für uns hat nicht eine eng. Gott seine Barmherzigkeit ist noch über uns. Nächstes Mal sagen, war ich da von eng. Wie vorhin am Wachen immer sagte, dead end. Bloß noch so und so wie ins dead end. Ich komme bloß nicht wieder. Der Wach, der redet nicht wieder. Aber weißt du was? Das ist noch nicht dead end, aber Gott seine Barmherzigkeit über uns, was wir leben. Ich habe kein dead end von euch sein. Das Morgen ist ich abwarten, ich kann nicht erzählen, dead end sein. Ich sage Gott seine Barmherzigkeit. Ich sage, wenn oben war ich, was Gott sehen, wiesen und verhalten, sagt mal hier ist ein opener war ich. Ich will wieder mit ihnen sein. Jeder wird nicht fürchten. Ich sehe hier. Letztes Jahr, bloß aus einem Beispiel, behorst ich auf dem Wagen ein, bevor man ein paar Predigerlied, all weit im Norden, all Kanada rüt,
dort in den Northwest Territories nennen. Na einmal seht ihr ein Sein, je vor wieder auf die eine, je vor, man ja wieder vorwärts. Und aber die Prediger wissen, der Krieg wurde wir. Und die fuhren ganz hastig auf der Stelle, und wir waren Lake, was angefroren wir, aber ich will zu den zu abfahren. Aber wir bloß das an, der war hier nicht wieder. Das sehen wir bloß so viele Menschen, und ganz hastig als das ein Door, der war die jetzt nicht mehr, die jetzt nicht wieder. Aber von der von uns, was wir hier sind, von der ist auch nicht das ein. Von der ich habe noch sagen, Gottes Barmherzigkeit hat noch kein Ende. Dann sagt er in Psalm Kapitel 9, Vers 7, die Schwerter des Feindes haben ein Ende. Die Feind ihre Schwerter, was das Schwert brücken, um andere Menschen tot zu machen, da darf alles ein Ein. Und alles zum Ein kommen. Aber Gott seine Barmherzigkeit hat von da nicht ein Ein, Gott sei Dank. Aber diese Barmherzigkeit, die wird einen Tag ein Ein nehmen. Wir sehen es in 1. Mose Kapitel 7. Da ihm ganz hastig dann brücht eine Sintflut uit. Und dann was sagen wir da? Gott seine Barmherzigkeit regt immer nicht mehr über die Menschen, die in Sinn leben. Er hat ein Verlesen. Er hat eine lange Zeit gelernt gegeben. Und gewesen mit der Barmherzigkeit, dass er jeden Tag anwägen. Aber die Menschen, die wollen nicht an. Und dann ging da bei einer Familie, die ging durch eine durch. Und dort wir Noah und seine Familie. Und was sagt denn so in 16. Vers, 1. Mose 7, 16? Der Herr schloss hinter ihm zu. Gott schloss hinter Noah die Deur zu. Und nu sehen wir den großen Unterschied an Jansi der und an Betsy der. Dort an Jansi der, da war Noah dann gegangen mit der Arche. Und der Herr hat hinter am Tau geschlossen. Nu wird an Jansi der, da leben sie unter der Barmherzigkeit Gottes. Aber an Betsy der, da wird die Barmherzigkeit Gottes nicht mehr da. Die Menschen mussten alle abgeben. Und jeder einer, was Odem hat, geht ab. Aber von dir, Gott seine Barmherzigkeit hat noch kein Ein. Wir lesen es hier in Klagelieder, Kapitel 3, Gottes geht es alle Morgen neu. So wird es von dir morgens. Gott seine Güte, die wir waren da, ganz nie. Und ich las en schrijven wat mij zeer aanschieren, dat zeer rieren wir, klok 5 morgens. En dat zei er deze way, unsere Vergangenheit unter Jesu Blut. Horcht mal, unsere Vergangenheit, was hing an uns ist, wo Gott will kann sagen, unsere Vergangenheit unter Jesu Blut. Wofür die Karkumheiten hat wir im letzten Jahr? Wofür mal haben wir gefehlt im letzten Jahr? Und wir haben das alle, ja, als Kinder Gottes, wir haben das doch alle in Jesu Blut gebracht. Ich habe sagen, unsere Vergangenheit unter Jesu Blut. Wir können sagen, unsere Zukunft in seinen Händen. Nicht steht unsere Zukunft, sie steht in Gott seine Hände. Was noch? Unsere Sorgen auf seinen Schultern. Sag ich mal, unsere Sorgen, ich habe da ab Jesus seine Schultern ableihen. Unsere Bitten in seinem Herzen. Noch einmal, unsere Vergangenheit und Jesus im Blut, to je dacht, wird das handgebracht, Jesus im Blut. Dort in Christus gebracht ist. Die Vergangenheit, die alte Karkumheiten, all die Fehler, die wir gemerkt haben, wo wir uns verscheucht haben, Leute, so viel von ihr gehört haben, von den Folgen von Sinn, weil wir ihr Blut Jesus gebracht haben, ist alles to je dacht. Und ihr Blut. Unsere Zukunft steht von der und Jesus in den Händen. Unsere Sorgen auf seine Schultern und unsere Bitten in seine Worte. Was für ein Verreich. Ich sehe das ein Verreich in Gottes Händen. Habe ich nicht ein besonderes Verreich? Dort ja Frau, dort merkt Frau, dort merkt ein Stell in Gottes Gegenwart. Verreich in Gottes Händen. Gott, wir sind hier sein, das Verreich in Gottes Händen. Was das so nu an uns sieht, dass wir plötzlich leben da.
Diese Freude im Herrn darf das leben. Wir dürfen nicht in Gebungenheit sein. Wir dürfen nicht gefesselt sein. Wir sind frei. Wir sind los. Ja, Satan has me bound, but Jesus set me free. Satan hat mich gebunden, aber Jesus stellt mich frei. Und Jesus ist auf ein Lobhit in Vers 4, und dort zum Schluss kommt von der Fast. Am letzten Tag von der Fast, wir finden das in Evangelium Johannes Kapitel 7, dass Jesus in der Breite kam nach Arm, Anfang Kapitel fing wir, Jesus in der Breite kam nach Arm und sehen, es war die Zeit, dass wir um Fast gehen dann. Und da sagt Jesus, für mich ist noch nicht die Zeit da, aber Gott gilt am Fast. Und dann einmal die Jesus auch da. Und dann sagt er dessen Weg, wenn dürstet, der komme zu mir und trinke. Ab dann Fast. Das bedient Barmherzigkeit. Der Herr Jesus, er kijkt even, wenn es den Menschen so der Wutter, der in den Tempel drehen, das ist ein Wort auf den Fast, mit dem Teich Seele, Wutter, der in den Tempel drehen, an die Priester drehen, dann sagt Jesus einmal, wenn dürstet, der komme zu mir und trinke. Hier ist das Wutter. Hier ist das Lebenswutter, was ihr trinken kann. Und dann dachte ich besonders an, nu an das Neujahr wat anfangen, dann in 38. Vers, Evangelium Johannes 7, 38, wo Jesus sagt, dass wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von das Leibe werden Ströme des lebendigen Wassers fließen. Das Verrecht habe ich in Gott seine Gemeinschaft. Gott seine Barmherzigkeit einfach nicht in eng. Dass wir immer sich wählen, dass von der ihr diese Ströme von lebendigen Wassers und Jesus seine Ströme des lebendigen Wassers dafür leben und das Rand uit die Kinder Gottes rührt. Das ist bloß die Barmherzigkeit Gottes. Und mein Gebet ist, wenn diese Ströme des lebendigen Wassers, wenn die würden rührt daran. Ich habe so ein Verlangen, wenn 2018 mir würden mehr von diesen Strömen rührt daran, als die 2017 rührt daran. Und viel mehr ein guter Vers, als du merkst, das nie, nicht wahr? Aber wir haben nicht alle erfahren, das habe ich nicht durchgedrückt. Weißt du, was durchgedrückt ist? Das ist eine Entscheidung zu machen. Weil wir eine Entscheidung machen, dass wir einmal entscheiden, wir gehen Diaper und wir versprechen dem Herrn, wir machen die Lobe, wir wollen Diaper gehen, wir mal Zeit nehmen, dann wird der Herr sich bezeugen. Und Ströme des lebendigen Wassers, die wollen ran. Die Bibel sagt uns dort, Jesus sagt nicht, wer mich glaubt, wie die Schrift sagt, von das Leibe keinen Ströme des lebendigen Wassers fließen, sondern Jesus sagt ganz klar, ganz schlicht und einfach zu verstehen, aus das Leibe werden Ströme des lebendigen Wassers fließen. Das Wort bloß immer an. Und wir haben ein sehr feines Bild. Kijk hier in Evangelium Johannes Kapitel 4, ein sehr feines, klares Bild von das. Ich will nicht in Einzelheiten angehen für diese Früh hier, was mit Jesus am Baum saßen. Aber wir sehen, dass diese Früh, die fängt einmal an abzuhorchen. Und viele Menschen haben letztes Jahr angefangen abzuhorchen. Viele Menschen erfuhren einmal durch das Wort Gottes, sie kamen in die Gegenwart, sie kamen nur da, wo sie einmal anfangen abzuhorchen, in der Gegenwart Jesu. Und sie fangen an zu fragen, was kann ich tun, dass ich gerettet werden? Ich habe Gott all die Priesen und die Lob von Menschen im letzten Jahr haben Entscheidungen getroffen. Viele Menschen im letzten Jahr haben Entscheidungen getroffen. Menschen haben sich bekehrt. Menschen haben Leben im Herrn gewählt. Andere lichten an, sie sollen mal tun. Aber weißt du was? Weil die Menschen Entscheidungen trafen, da erfährt er Segnungen. Da erfährt er, dass Gott seine Barmherzigkeit auf noch nicht in eng und durch diese Barmherzigkeit Gottes haben könnte er Erfahrung machen. Diese Samariterin, die mit Jesus am Baum saßen, dann ist es einmal erkannt, dass sie heute wirklich mit dem Messias zu tun. Und diese früh, wir mal lesen, hier in Evangelium Johannes Kapitel 4, Vers 28. Ich will Vers 27 anfangen. Und über dem kamen seine Jünger und es nahm sie Wunder, dass er mit dem Weib redete. Da sprach niemand, was fragst du oder was redest du mit ihr? Jesus seine Jünger, die werden alle mit wunderlich. Erstlich, da will man früh mal reden, mit sei aber was Besonderes wird ja ein Tiet. Früher ist es wie in der Maya, der Lehe Klaus, der war nicht so hoch anerkannt unter die Juden. Und Jesus hier mit einem Frühmensch reden, so allein. Und danach mit einem samaritischer Frühmensch.
Entweder das sei ja wunderlich, was hier anging. Aber sie früher nicht, was redest du mit ihr? Aber dann lesen wir im 28. Vers, da ließ das Weib ihren Krug stehen und ging hin in die Stadt und spricht zu den Leuten. Kommt, seht einen Menschen, der mir gesagt hat, alles, was ich getan habe, ob er nicht Christus sei. Hier war eine Frau, die leidt er Krug stehen. Und weet je wat, lieve toeheer, ik wil doen van jou besonders op met mij taub. Ik geloof wat ik kan grote onderscheid maken, wie reizen aan de krukken staan te laten. Want wie wollen aan de krukken staan te laten? Want de Geest Gottes ons wat aanmoedigen, de kruk staan te laten. Da wordt vielleicht einmal hier krijgen en dag zo we druk zijn. We wollen immer reizen aan de kruk staan te laten. We wollen reizen te gaan, waar de Geest ons wat aanleiden. Zoals we deze vroeg leiden deed. Dat je van je woord je onderscheid. En ja, staat sicher. Wegen, wenn diese Früh wie reit in der Krug stehen zu lassen. So viel Mal habe ich mein Leben lang angelegt, wie mal Zeit in der Krug stehen zu lassen. Aber ich kann nicht Zeit. Ich kann nicht Zeit stehen zu lassen. Und seid mal, was lehrt das Wort Gottes? Weil wir wollen schon die Krug hansaten, wir wollen da gehen, wo die Geist Gottes uns handleiten wird. Vielleicht ist dort einer, der sehr doll ist mit seinem Mut. Vielleicht ist dort einer, was am Verzeihen ist. Und ich viel Mut zu sprechen. Und ich sehe so eine besondere Gabe hier in unserer Kirche. Ich sehe so eine besondere Geschwister, was die immer wieder zuhören sind, was von der Gaben die haben, was so viel Zeit nehmen, in Form von den Altenheims, besegnen alle Lied, vorne die Kranken, vorne die Witwen, vorne die Einsamen, besegnen die. Lassen in der Krug stehen und vorne besegnen. Und hier haben sie große Segen da, nicht wahr? In dem Namen des Herrn wird erhöht. Gott sie nun wird verherrlicht. Und ich glaube, was wichtig ist, mit einem ganz Treuung kann sein, Herr, ich meine Krug, die muss lernen. Diese Früh, der könnt ihr dachten, na ja, meine Familie tüßen, in dem Mann, mit dem ich nicht leben, das ist nicht mein Mann, aber der Mann wird mit leben, der wird ja gelehrt, dass ich mit der Wut in das Haus kommen und sein, der Mittag richtig kriegen und so wieder. Das ist noch nicht das erste sein, das Krückenhaus zu bringen, dass wir Wut haben am Mittag zu merken. Weil wir nicht das Wichtigste. Hier sagt was viel wichtiger. Wir sind ein großer Segen dabei, weil wir diese Barmherzigkeit Gottes, wo wir von dem noch leben, noch hat diese Barmherzigkeit nicht in ein, weil dort bloß annehmen und sein, was bringt das mit sich, was bringt das Verfolgen mit sich, wenn wir dem Geist Gottes hier geben, dass diese Freude. So lädt Krug stehen und jetzt in der Stadt nennen, und dann sagst du zu dem Lied, dort komm, check dir mal. Wem ich da getroffen habe, wem ich geredet habe, der hat mir alles gesagt, was ich getan habe. Kom check dem, als dat niet de Messias is. En de lied ging in de stad uit. En wat lezen we hier im 42. Vers? Wat sehr wundervoll ist. Und sprachen zum Beispiel. Wir glauben nun hinfort nicht um deiner Rede willen. Wir haben selber gehört und erkannt, dass dieser ist wahrlich Christus der Weltheiland. Was für ein großer Unterschied hat dort gemerkt, eine Krugstund zu lassen hier. Was von Unterschied kann in 2018 von Unterschied merken, in dieser düsteren Welt, wo wir leben, weil wir wollen reisen, um die Krugstund zu lassen. Ich wollte mal zu den Menschen gehen, was mitteilen, der war fehlen das. Und dann den Segen zu erfahren. Und dann zu sein, wo Menschen wollen Wandlung merken im Leben. Und indem, dass wir unter der Barmherzigkeit Gottes wir können Krugstunden lassen. Dieses Lied, die will mit Jesus bekannt geworden, er sagt, nicht leben nicht bloß wegen das, was du gesagt hast. Wir haben selbst gehört und selbst erkannt, dass dieser ist wahrlich Christus, der Weltheiland. Was ist wichtiger, als dass Menschen das erkennen, wo wir denken, dass die Jahre nehmen eng.
Ons Leben nimmt den eng. Ein Bruder seht ihr, wir stehen in der Regen. Ein Stuhl in der Regen, viele, da weit wir kriegen, wo wir fahren sind, wo wir vielleicht hängen an sind. Aber hier steht, wo in dieser Regen, wo wir stehen, da heute nicht kriegen, wo wir fahren sind. Ich weiß nicht, wo wir hängen an sind. Wir wissen bloß so viel in dieser Regen, wo wir stehen, dass die Barmherzigkeit Gottes, das ist da. Dort weit wir. Wo wir fahren sind und hängen an sind, weit wir nicht. Das braucht wir nicht weit. Was bloß wichtig ist, dass wir die Tätigkeit und diese Barmherzigkeit Gottes, wo wir noch nicht in eng haben mit uns. Und ich bin Gott so dankbar, dass wir von der noch in dieser Barmherzigkeit leben. Und ich bin so dankbar, dass Jesus Gott das schaffen wird. Aber ich bin mir überzeugt, dass die mehr Zeit, die wir nehmen, dass die mehr wir wollen segnen, mit Gottes Willen, dass wir wollen beten, dass die mehr Menschen wollen sich noch bekehren, auch in dem kommenden Jahr. Wir sind noch viele Menschen, die anlegen wird. Es sind noch viele Menschen, die sich in eng fallen, die bedrückt sind, die traurig sind, die nicht die Freude im Herrn haben, die Gott seine Gott seine Gitte nach allem Morgen nie ist. Die nehmen es selbstverständlich und schlafen sich schwermütig durch Leben durch. Und ich kann aber eine große Freude haben, eine tiefe Freude. Und eins ist der, weil Noah, da wird Barmherzigkeit, aber eine andere Idee, die Menschen haben bloß die Barmherzigkeit angenommen, wenn es da wäre. Ich möchte Herr sein Wort segnen, und ich will einmal ans bloß Mut machen. Leute doch hier, aber wir können das reden Wort. Wir werden singen Nummer 13. Nummer 13. Wo du passend erst vielleicht eine Abstunde hast. Vergiss nicht zu danken dem ewigen Herrn. Er hat dir viel Gutes getan. Bedenken, Jesus vergibt er dir gern, du darfst ihm so wie du bist nahen. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als sein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, kommt, betet den Ewigen an. Du kannst ihm vertrauen in dunkelster Nacht, wenn alles verloren erscheint. Er liebt dich, auch wenn du ihm Kummer gemacht, ist näher als je du gemeint. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als sein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, kommt, betet den Ewigen an. Im Danken kommt Neues ins Leben hinein, ein Wünschen, das nie du gekannt, dass jeder wie du Gottes Kind möchte sein, vom Vater zum Erben ernannt. Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als sein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, kommt, betet den Ewigen an. In Jesus gehörst du zur ewigen Welt, zum Glaubensgehorsam befreit. Er hat dich in seine Gemeinde gestellt und macht dich zum Dienen bereit.
Barmherzig, geduldig und gnädig ist er, viel mehr als ein Vater es kann. Er warf unsere Sünden ins äußerste Meer, kommt, betet den Ewigen an. Da wir Platz nehmen. Bis gerade noch eine Erinnerung, zunächst zu Neujahr, als jeder eine Eierlut zum Gottesdienst, hält der Könige erst der Tag, der Vormittag Gottesdienst, Neujahr schreckens in Neujahr zum Mittag, in Neujahr dann für den Gemeinschaftstag. So ist ein Eierlut dort, eine Wiederholung von dort. Wir haben ein wichtiges Wort gehört, war 2018. Einmal war er frisch, die Krückstund zu luten, die Hand zu sagen, also im Glauben, dem Herrn luten, schaffen, sein Wort Herr, sieht mir was will mit Arm, sein Wort Herr uns alles wiesen. Und wir wollen wieder auch noch ein Wort betrachten, 18. Tag, ich weiß nicht, wann wir drei denken und für diesen Weg, von der fahre ich verrät. En zo heb ik vertrouwd 2017, als het dat was wat ik me voorgesteld had. Heb ik wat zielen gehad, wat wil ik doen? Heb wel plannen gemaakt voor 2018. En een ander denkt vielleicht, ja, mijn spekker bij graag aan. Dat land weet nog de top achten en ja, nog arbeid wij ook nog doen. Wat hebben we voor zielen? Zijn dat de zielen wat we hebben? Wat willen we met onszelf? Wo soll het aankomen? Wenn du kommt ein Tag, dann immer fangen wir an da zu checken. Mein Leben, was ich bei nie gehört habe, was stellt das für ein vor? Was habe ich eingeholt? Wofür von dort ist nicht noch geblieben, dass ich sage, von dort kann ich noch leben. Dort ist in Gewinns. Dort hat Erfüllung gegeben. Wo geht uns das, wenn wir drei checken dann? Hat irgendwas einen Nutzen gebracht? Ist irgendwas Nützliches was? Ich glaube, wenn wir nicht Ziele haben, dann ist irgendwas erreicht mit uns. Dort müssen wir immer haben. Wir müssen Ziele haben, wir müssen Pläne haben. Und wir müssen eigentlich immer mehr haben, als was wir tun haben. Anders ist irgendwo, was erreichen uns. Dann sind wir irgendwie negativ geworden, sind wir irgendwie mutlos geworden. Wir müssen groß denken, groß checken. Wir müssen breit denken. Wenn wir bloß an unsere irdische Arbeit gehen und so wieder, dann ist irgendwas erreicht. Aber wir müssen vorab checken. Wir müssen noch denken, zum Beispiel in der Gemeinde, was soll anders sein, was soll wieder gehen mit meiner Familie, wo will ich hinkommen, was wollen wir das nächste Jahr tun? Wann Abend wollen wir für uns weich sagen, was wollen wir noch alles beschenken, was wollen wir noch als Familie tun, wo wollen wir sein, durch uns als Familie da zu verbinden, als Gemeinde, was immer. Wir müssen Ziele haben. Und deswegen ist es wichtig, dass wir checken, dass wir uns die Frage stellen, okay, was man all das, es passt irgendwo in dort nennen, was der Herr von mir erwarten hat. Man all die Ziele, Pläne, Wünsche, was ich habe, nicht checke ich dann, als dort irgendwas von so was verhebt in Gott sein Plan nennt passt. Also dort, was er von mir will haben. Wenn immer hastig, dann sollen wir den Tod so dicht vor die Ohren, so soll jeder mal einer den dann erfahren haben. Und dann fragt man sich, okay, wenn ich vor Gott stehe, was verhebt dann geteilt haben. Was das verhebt einen Unterschied merken, was ich plan da. Kann ich sagen, wo ich keine Frucht gebracht, wo ich in seine Wege gewandelt habe, wenn ich bei diesem Camp. So, der Herr von uns will, dass er Frucht bringt. Wir sollen Frucht bringen für ihn. Und du hast die Frau, da wie dort auch. Wenn er uns noch ein weiteres Jahr leben lässt, den ersten Tag hat er uns luten sein. Es ist ein wundervoller Tag, für Wasser in seinem trüben Tag. Für andere scheint es eine hoffnungslose Zukunft zu sein, du noch was sie belebt haben. Aber wo ich nu was verbringe, wo ich mehr verbringe, als ich bei nu habe, kann ich sagen, wo ich Frucht bringe.
En wenn wir denken an was tun, en wenn wir dem Herrn Frauen tun, dann geht es nicht darum, zu was ich alles verbrauchbar sein für ihn, sondern wo ich Frucht bringe für ihn. Dann geht es nicht so sehr am uns, dann geht es am Arm, in was er von uns will. Und nicht am uns, und sein, was Gott uns alles geben will. Wir müssen da reich nun checken, dass wir haben, was im Leben durchkommen. Ein Seelsorger, der ging im Krankenhaus nennen, besorgte ein Jung, wird sehr schwer krank, keiner hat Hoffnung gehabt, dass er wohl durchkommt. Plötzlich ändert sich sein Zustand und er fängt an, gesund zu werden, so. Der Seelsorger kommt daheim, vertraut mit Armen, reden du Eva, wo plötzlich sein Zustand sich geändert hat. Dann sage ich, ja, wo wundervoll. Dann sage ich dir, ich freue mich, dass du gesund warst, dass es mir ein bisschen eine große Freude. Und ich weiß, dass Gott, der hat du so was reut, in Segen reut. Und Gott will du so die künftig eine gesehene Wirksamkeit geben, wenn du wirst genesen, wenn du wirst gesund worden, war er durchgestellt worden. Und dann sagt das junge Mann, das wird ein junger Bruder, die da bekehrt und sagt, ja, sagt er, ich fall dort, dass der Herr, der braucht mich noch. Der Herr, der braucht mich, denn der fehlt dort noch an mir. Und dann sagt der Seelsorger, grüßt ein bisschen die Stirn und sagt, weißt du was, lieber Freund, in meiner Bibel fing ich, diese wird, der Herr, der braucht die, der Herr bedarf seiner, dort fing ich bis einmal meine Bibel und dort wird ein bisschen besser, was der brauchen da. So, der Herr, der fehlt dort nicht an uns. Nicht an einen von uns fehlt dort. Der fehlt nicht an einen golden begabten Mann, gelehrten Mann, trühen, frommen, gebetsvollen Mann, oder früher eine Mame. Er braucht uns, ja. Er braucht hier so einen Esel, aber wieder braucht er nicht, er kann alles selbst. Aber er erwartet und er verlangt von uns dennoch, dass wir Frucht bringen. Er erwartet und verlangt dennoch, dass wir das tun. Dass ihm das fehlt, dass er das braucht, dass er unser Bedarf ist eigentlich nicht. Er hat das alle. Er mögt uns noch von anderen Zweigen. So dass wir das Bild von dir sieht sein, dass das nicht so wichtig sein, aber davon ist es noch nicht unwichtig, dass ich Frucht bringe. Ich soll und ich muss Frucht bringen. Wenn nicht, dann passiert was. Wenn wir uns dort ein bisschen betätigen, das Frucht bringen. Schlufen wir ab, Lukas 13. Lukas 13. Lukas 13 von das Vers 6 bis Vers 9, das ist hier ein Gleichnis. Und Jesus sagt uns hier ein Gleichnis, wo wir was von lernen können. Wenn wir müssen, was wir lernen können, das Gleichnis, sagt er sagte ihnen aber dies Gleichnis. Es hatte einen Feigenbaum, der war gepflanzt in seinem Weinberge. Und er kam und suchte Frucht darauf und fand sie nicht. Da sprach er zu dem Weingärtner, siehe, ich bin nun 3 Jahre lang, alle Jahre gekommen und habe Frucht gesucht auf diesem Feigenbaum und finde sie nicht. Haue ihn ab, was hindert er das Land? Er aber antwortete und sprach zu ihm, Herr, lass ihn noch dies Jahr, bis dass ich ihn grabend bedünge ihn. Aber er wollte Frucht bringen, wo nicht, so haue ihn danach ab. Ging er der wird sich bekehren sollen, wird sich nicht bekehrt haben. Und der wird noch eine Gelegenheit geben. Und der wird wieder gestorben, wo die Tarn wieder abgefallen sind, das ist wegen der einfach so gottlos werden. Und dann sage ich, ja, hab nicht dummer zu tun. Wie machen uns ändern? Was wir nicht dort an Sozialien passieren, dann redet er von den unfruchtbaren Feigenbaum. Wenn der nicht was Frucht bringt, der wird aufgehakt worden. Das Gleichnis ja für hier ab der Geschichte, diese, wo ab der Tarn fallen, dann dass dort nicht schlechte Menschen werden. Und dann haben wir hier so, das wird ein Gleichnis hier, was der Herr geben wird. Und dann haben wir hier auch nu in Markus 11, wenn wir mal Markus 11 blättern. Ein Evangelium, Markus 11, du haben eine Begebenheit von einem Feigenbaum, wo Jesus einen Feigenbaum fluchen da, das wird Luther, wo das passiert, so ein Topfhang, wenn wir das nehmen,
das Gleichnis von Feigenbaum und was Jesus hier so deut und diesen buchstäblichen Feigenbaum. Sagt hier so in Versen 12 bis 14, Markus 11 von 12 bis 14. Und des anderen Tages, da sie von Bethanien gingen, hungerte ihn. Und er sah einen Feigenbaum von ferne, der Blätter hatte. Da trat er hinzu, ob er etwas darauf fände. Und da er hinzukam, fand er nichts als nur Blätter. Denn es war noch nicht Zeit, dass Feigen sein sollten. Und Jesus antwortete und sprach zu ihm, nun esse von dir niemand eine Frucht ewiglich. Und seine Jünger hörten das. Und dann gehen sie in den Tempel nennen, sind und Tag Eva, gehen gegen Oven 3, das ist der letzte Weg, in der letzte Weg, wo Jesus gekreuzigt wird. Dann nächsten Tag morgens, kriegt ein Tag wieder, gehen sie die Ware vorbei, und dann Vers 20, sage ich du so, und am Morgen gingen sie vorüber und sahen den Feigenbaum, dass er verdorrt war bis auf die Wurzel. Und Petrus gedachte daran und sprach zu ihm, Rabbi, siehe, der Feigenbaum, den du verflucht hast, ist verdorrt. Jesus antwortete und sprach zu ihnen, habt Glauben an Gott. Hier so ein Feigenbaum, das Wunder, das einzige Wunder, was Jesus tat, wo er fluchen tat. Und er Menschen, die Licht und Licht geben, gesund merken, so viele Dinge, hier sind Fluch und ein Baum. Das Fluch, das Wunder hier, was ein Fluch wird, der einzige Fluch, was wir fängen von Arm, ist ein Wunder, das soll hier so was lehren. Das werden wir nicht aufnehmen im Zusammenhang mit dem Gleichnis von den Feigenbaum. Ich wusste eine Erklärung hier, Vers 13. Das sagt, dass wir noch nicht Täter zu so einem Feigen sein. Wo werden der Jesus ihn dann fluchen und dann noch gleich feigen werden? Und der Isaac wie das, der hat erst einmal eine Frucht, der Tige und der Lutre. Und von der Tigefrucht soll es hier sein, werden diese keine. Und er flucht den Baum durch so. Also wenn hier sagt, dass wir noch nicht Täter zu so Feigen haben, das bedeutet der Lutre-Frucht, der letzte Feigen. Gut, drei noch ans Tags, Lukas 13, das Gleichnis von den Feigenbaum. Dort wir bestimmt sind zum Frucht bringen, dann checken wir nicht das Jahr, als wir Frucht bringen, da wir Frucht bringen, haben wir Frucht gebracht. Wir wollen das so allgemein was bechecken. Wenn wir das Gleichnis hier bechecken, dann sollen wir hier so von der Beziehung von den Ehendämmer. Wenn wir aus dem Feigenbaum durchgestellt worden, dann haben wir eine Beziehung zu dem, was uns ihnen dat. Wir sind da nicht selbst, auf selbst die Beziehung zu dem, was uns haben, und wo die uns geplant haben, in der Stahlung. Dann sollen wir hier so zum Frucht bringen, da wird alle uitgetekend. Das fehlt uns nicht. Wie in unseren Umständen, wo wir sind, die Zeit, die Stahlung, das Jahr, die Umstände, dann sind alles uitgetekend zum Frucht bringen. Wenn wir hier checken, wo uitgetekend die Stahlung wird, sagt der These, dass der Ehendämmer sagte, hatte er einen Feigenbaum, des Ehendämmer, der war gepflanzt in seinem Weinberge. Ein Weingarten, wo er einen Tünraum hat, wo er eine Säuerferneinrichtung gemerkt hat, wo er die Steine, das Krieg, alles weich hat sich das der Geschmack gemerkt, dass die Appelgordes von der schon Tag waren, der Boy umgedreht und so wieder gemerkt, zum Schmackengarten abstellen, mit einem, was immer dort dann braucht, dass die Frucht bringen. In so einer Stellung, mit einem Schmackentünraum, dass die nicht verdorben, durch diesen ein Feigenbaum. Kijk besonders, für sich allein was ganz Besonderes, anders als alles Ewige, hat in der Hand gestellt von dieser liebenden Hand. Das Gärtner, der hat in der Hand gestellt. So hat uns Gärtner uns auf eine sehr besondere Stätte hergestellt. Du fehlt es unreichlich. Wir sind gepflanzt von liebender Hand, wer wird uns es dort nennen. Das Wort sagt uns, gnädig und barmherzig ist der Herr, geduldig und von großer Güte. Und das Bruder John sieht in Hesekiel 3, wo Gott der Herr ist. Du fehlt es nicht an Wort. Nächste hier, so ich all sehe, der funkt sich an einen sehr guten Platz. Im Weinberg des Herrn, du funkt sich. Der funkt sich kriegt auf der reiche steht, des Feigenbaum. Du funkt sich, die können Frucht bringen. Da haben auf einem Platz gesagt, wo ihr wir Frucht bringen. In Weingarten ben. Das
Feigenbaum hier so, der wird sehr fein behandelt von treuen Arbeiter. Das bedeutet, du sind immer jährliche Männer, was uns vorangehen. Wir sagen immer, Jana und die troubled me. Und wenn denen dort, deshalb da, das ist uns Trouble. Das ist nicht Wahrheit. Das ist nicht Wahrheit. Wir haben keine Utred, wir als Feigenbaum haben keine Utred, wenn hier sind Gärtner, die schaffen das so. Bloß als man das erkennt, das merkt der Unterschied. Das sind immer Menschen, die wollen geschafft haben an die und an mich. Da wird niemand an was gefehlt haben. Du wirst treue Männer Gottes. Leute, wo wir sein, wo wir das dort ist. Nächstens, was wir hier sein, dort, dass die Stahlung uitgetekend wird von den Feigenbaum, dass die so Frucht bringt, das ist, der wird selbst von dem rechten Herrn, nicht bloß von der Arbeiter, von der guten Predigern, die deine Worte für uns gewesen und noch Raum uns sein, manch uns, was uns halten tun, sondern der Herr selbst, der hat besagt, der Herr selbst, der wird ab Eden, 2000 Jahre 3, er kam selbst und hat das besiegen, er kam selbst und hat das wiesen, wo liebend er geplant hat, was für eine besondere Stadt hier wird, was für eine treue Gärtner du noch werden. Du wirst der Apostel, so er hat uns besiegen. Und er hat uns von der noch einmal, durch sein Yes, dass er besiegen, durch sein Wut, dass er uns besiegen, durch die Umstände, die plötzliche Stoffhallen, was zu sein, und so viele andere Dinge, er besiegt uns noch einmal. Und wenn wir im Spiegel checken, wir sehen, wo wir alle waren, hat er uns wieder frisch besorgt, uns daran erinnert. Der mal der kam Salz, aber das wird für diesen Jahr 3 großes Pot anfruchtbar und von der Tag auch noch. Und wir checken dann, wo das Evangelium nur für die in seinen Ohren ist, als von der Raum uns und uns dient. Ich habe nicht, wo wir planten waren, das alles. Dat doen we geen, als dat selben Mensch. Nicht ein gottloser Mensch, nicht ein Kira in Ansicht, in den ganzen Municipio Kotemok. Du sind, gesagt wird uns, du sind über 100 verschiedene kleine Kirches in Kotemok. So das bedeutet, sind über 1000 Menschen für ein Kirche. Wenn wir die würden alle anteilen. So viel, du sind sehr viele verschiedene Kirchen in Kotemok, manche Mexikaner. Du sind sehr viele Kirchen hier, manche Deutsche, die wollen nicht einer Brücken verloren gehen. Und trotzdem, was sei wir so? Was passiert? Einer andere, es war der Verschwängte, als du nicht für den gehört, weit wie nicht. Einer andere hielt da, wenn er betrunken wird. Er hat auch gleich einen Tausch. So, nur das Vorhandensein der Bezahlung und was wir wenn wir checken dann, da muss wir nicht so sein, Gott wird noch sagen, am Fehlen, du wegen haft dein Leben gehalten. Der Herr will was von uns, unbedingt. Wir sollen Frucht bringen. Wenn Fehlen, der Herr wird Gott sehr schwer damit, wohin wir dann auch was sehen, wenn er wegen der hat gemerkt. Sind die merkt zum Frucht bringen. Und das haben wir geplant als ein Fruchtbaum, nicht als ein Schattenbaum. Wenn wir hier checken in der Gleichnis, dann sehen wir, die Forderungen, die gestaltet werden, die sind ganz gerecht. Erstens sehen wir hier, hei lügt eine Frage. Hei lügt eine Frage. 3 Jahre, sage ich dir so. Das bedeutet, 3 Jahre, 4 Jahre haben wir den Baum gesät. Und er gesät ist, dann die ersten 3 Jahre, der Frucht, die dann kommt, die werden sie nicht eten. Der muss liegen bleiben. Der eten sie nicht. Der Baum, der wachsen. Dann das 4. Jahr, dann die Frucht, und aber dort die hat Gott. Da wird sind. Soll entweder ändern, dass Gott sind. Und nun werden noch 3 mehr Jahre vergehen. 7 Jahre im Ganzen.
Aber wo sie keine Frucht erwarten, werden 3 Jahre. 3 Jahre, wenn das erste wird uns nicht ehrt, erste 3 und das 4. geht Gott. Und die werden 3 Jahre, wo sie können die Frucht annehmen. Und das kommt nicht. So, was bedeutet uns dort? Sie haben die Leute eine Frucht und das kommt nicht. Römer sagt uns, oder verachtest du den Reichtum seiner Gnade, Geduld und Langmütigkeit? Weißt du nicht, dass dich Gottes Güte zur Buße leitet? 3 Jahre gelührt, dort einfach ein bisschen sehr gute Ticken ist. Dort der Herr so geduldig ist mit uns, dass ein gute Ticken ist. Dass wir einfach noch so arg sind, so wenig Frucht gebracht haben, so wenig von uns gemerkt haben, bloß noch einmal beschuldigen tun, ist der nicht sehr geduldig was mit uns. Wovegen würde wir sagen, ist so eine Forderung von diesen, dass die soll uitgebracht, sehe der irgendwann, wovegen ist der gerecht. Nur diese Zeit, wovegen ist der gerecht. Und die kann doch verschiedene sein. Ich liege diese Geduld, dort erst dort, das Petrus sagt, und die Geduld unseres Herrn achtet für eure Seligkeit. Dass er geduldig ist, das ist bis uns gleich. Das ist bis uns zu gut. Und Hiob sagt uns, dass Sonntag Gott 1, 2 oder 3 Mal mit allen Menschen. Und ich glaube, wir fängt das an fertig. Er hat uns Gelegenheit, er hat uns Chancen. Und wenn wir dann immer nicht Frucht bringen, immer wird sie gesagt. Dann einmal sei wie du so, Geschwister, in der Kirche, dort nicht mehr zu brauchen. Wovegen? Haben sie nicht eingesagt. Haben nicht wollt Frucht bringen. Nicht mal kommen die ganz irgendwo am Schauf zu stehen. Haben nicht wollt. Sind ja das auch. Deswegen ist es wichtig, dass wir Frucht bringen. Na, vielleicht sagen wir, na, der Sende noch. Vielleicht sagen wir, der hat noch einen Omb. Aber Frucht bringen ist noch mehr als ein Omb haben. Frucht bringen ist mehr als bis Worten tun. So Frucht bringen ist einfach, dass ich ein Segen sein. Und das kommt so drauf an, dass wir dort über dem da uitschulen, da Wahrheit. Und deswegen spielen wir ein Stück Gleichnis nach Himmel war fair. Wir sind hier so, die 3, wenn wir kicken um 3 Jahre nur Frucht gesagt, dann sollen wir durch, dass die 3, die haben immer eine besondere Bedienung, auch noch in der Bibel, wenn wir kicken tun. So viele Dinge haben mit 3 zu tun. So 3 haben wir ziemlich durchstellen aus Vollendung und Vollkommenheit. Wir sind die Schenke in der Bäcker, in der Geschichte von Pharao, da waren nur 3 da waren die gerecht. Und das hätte wird viele mit 3 gebüht. Gott sind strafgerecht über David, dort wir die Kosten wählen. 3 Jahre, sei knappe Jahren, 3 Monate Flucht verfehlen, oder 3 Teil, das wird von Gott selbst. Er kann sich wählen. Alles hat mit 3 zu tun. Fasten. Und vordet totales Fasten, das wird 3 Teil. Jona im Vers wird 3 Jahre. Jesus nimmt 33 Stunden ab. Jesus in der Mission hat jeden in 3 Teil vorig gemerkt. So wir sollen 3 als eine besondere Nummer. So er hat 3 Jahre Zeit gegeben, der Baum, die kann Frucht bringen. 3 Gelegenheiten. So deswegen ist es wichtig, dass wir checken, dass wir Frucht bringen. Und ich habe keinen Zweifel, in das Journal sagen, denn du hast keinen Zweifel, dass du Frucht isst. Du hast keinen Zweifel, dass nicht viel Gebet wird. Und wie man immer wieder frisch nach uns kicken, wenn ich auch viele tue, da ich übrigens auch Frucht bringen. Ist das auch ein Segen. Wegen der Frucht ist gedacht, dass du soll diäten werden, dass du soll hungrige Menschen ernähren. So dass du dort. Vielleicht habe ich Schotten, vielleicht habe ich Bliesels, vielleicht können sie an uns viele Pier anbringen, wo sie sollen festbleiben. Vielleicht können sie den Brücken zu verschiedenen Dingen. Das sei ja fein. Aber die Bestimmung, was wir haben, Frucht zu bringen, also ein Segen zu sein für den Nächsten, sind ich dort auch. Also du musst uns fragen, na vielleicht sagen wir, aber weil wir nicht mehr Frucht haben, weil wir nicht gradere Frucht haben, weil wir nicht seitere Frucht haben, weil wir nicht subtere Frucht haben. Also ein gradere Segen. Das ist, worum das geht, dass wir dort sind. Und dann muss ich immer wieder kicken, in meinem Leben, die Segen, was ich gewesen habe. Kein und wir sind alle sehr drock gewesen, nicht so? Die sind sehr drock gewesen, wir sind alle sehr drock gewesen. Aber die Frau ist danach, als wir Frucht gebracht haben. Wenn wir sehr drock gewesen sind, auch in der Gemeinde, und mit alles, wir sind ernst drock gewesen, aber haben wir auch Frucht gebracht.
Also ist das auch ein Segen gewesen. So, wogegen ist diese Forderung gerecht? Abgrund von dort, was für uns zu tun ist die Forderung ganz gerecht, was hier gestellt wird. Und auch abgrund von dort, was wir sollen sein, ein Fruchtbaum. So, und das sagt ja, sagt Frucht. Wenn er kommt, wird eine einzige Frucht gewesen, wie das gut gewesen. Dus ik zei het, niet bis kleine Blätter, nicht bis schmacke Bliesels, sondern einfach dort, wo wir bestimmt sind, der Hungrige zu ernähren. Der Kämmerer im Morgenland, der kam ganz angesättigt trei. Hij had in Jerusalem auch gebet, ging er im Morgenland, aber er wird irgendwie laarig. Er kann es nicht verstehen und er hört nicht. Und er kriegt es durch Philippus, was ihm da besiegen will. So, dann ist die Frau. Weet ik te wat ik zijn, wat mijn bestemming is. Ik moet even gedacht. Maar al die Segnungen, wat er zijn van die Schwester, wat er in Segen zijn, einer von den anderen, in so viele der seinen Segen, dann müssen wir uns doch immer wieder alle frisch persönlich fragen. Was ist meine Bestimmung im Leben? Für was hat Gott mir hier hergestellt? Welche Frucht soll ich bringen? Und bringe ich die Frucht dann auch? Viele tun vielleicht die Frucht bringen. Aber der Ewige, der andere, ich bringe ich dann auch Frucht. Wozu sind ich für in der Welt? Was ich zu was Gott mir hier so hat? Ich sende euch bis zum ein Nummer mehr merken, in dieser Welt, dass ein Mensch mehr ist. Ich sende euch zum ein mehr im Register zu haben, dass das Mensch, der lebt in Mexiko auch noch, sondern zu was hat der Herr mir hier bestimmt. Nicht jetzt ganz persönlich. So hier so, die gerechte Forderung wird auch auszuruhen. In dieser Forderung auszuruhen, die wird gerecht. Wogegen? 3 Jahre Zeit gehabt. Und die wird auch vernünftig. Wogegen? Wegen der Arbeit in der Life, der soll dann selbstständig geben. Wenn das allmals nicht will Frucht bringen, wenn der allmals nicht will in Segen sein, gut, dann werden wir uns um den warnen, wer noch will. Dann werden wir unser Life, unsere Aufmerksamkeit, unsere Arbeit und selbstständig wandeln. Das ist, was die Gärtner hier wollen. Schau mal, das sind Plästern, die dann den Titel nennen, die dann sehr viel in die Hand geben für dort. Wenn die nicht Frucht bringen, was haupt das? Das den Rüt, das den Titel, die Energie, die Leib, selbstständig widmen. Und das nächste, wo wir diese Forderung gerecht, oder wo wir die gerechte Forderung ausruhen, wenn wir notwendig, dass das Land bis hängen. Wenn wir nicht Frucht bringen, dann sind wir Futzen hängen, nicht so? Das ist klar, dann sind wir ein Hindernis. Und dann muss uns ausgeruht. So du wir mit uns Frauen. Sind wir in Segen? Wird ja in Segen sein. Wo werden wir in Segen sein? Aber hier wird der Gärtner, der vielbittende Gärtner, wo du sagen, hey, gib mir noch ein Jahr Zeit. Nicht mehr, nicht weniger, bloß noch ein Jahr. Und das wird der Herr uns von dir geben. Sag ich einfach, hier ist von dir. Was von dir nicht in Segen sein? Was von dir nicht eine Entscheidung merken? Einer der anderen hat vielleicht noch gar keine Entscheidung gemerkt. Wir kommen von der noch eine Entscheidung merken. Und die ein von der Best hat noch nicht eine Entscheidung gemerkt, dass die bringen. Dass die verhält in vielen Bäumen sind in diesem Garten. Von der habe ich noch eine Entscheidung. Du wieder Warkel Oil durchkommen. Und dann kam Jesus in der Predigt noch einmal 40. Das war der Axt dann eingelegt in das neue Heft. Und die mussten alle verstehen. So mess alles. Ein paar einzelne Worte danach blieben deuten. So wie sagen du so, dass du kennst die Zeit gelegt, was die Tick aus und dann ist es wahr. So ein Tag, als unsere Gelegenheit vielleicht auch war, dort wir die Frucht nicht, wer da noch nicht Frucht gebracht hat, er wäre noch nicht in vielen Baum, erst in diesem Garten gebracht worden ist. Das ist was du so fürbitte da, nach einem Jahr. Die Gebete von Petrus und Maria
von der Heil. Wir reden von der wird einmal für den Nächsten beten tun. Wer weiß, der wird einmal und einmal gebeten haben. Er hat die Jugendlehrer, er hat die Schullehrer, er hat die Sonntagsschullehrer. Der haben gebeten, einmal und noch einmal. Der haben gebeten, Herr, gib dir noch eine Chance, gib dir noch eine Gelegenheit. Vielleicht hast du so bis einer in deiner Familie, wo du so noch nicht geraten hast. Ja, vielleicht hast du bis noch einer, wo du so half und half dem Herrn dein Dat. Ich gebe nicht ab mit Beten. Diese Gärtner, die früher noch ein Jahr. Und ich glaube, die kriegt dort. Und insofern gibt der Herr uns noch ein Jahr. Noch mehr Gelegenheiten. Was kann ich mehr Frucht bringen? Was kann ich mehr Frucht bringen? Abraham, der das für Sodom und Gomorra. Und Jesus, der das für die Jünger. Und der Herr bezeugt sich. Und so hat der Herr auch bei uns, er bezeugt sich. Wenn wir beten wollen, für uns, und wir wollen für den Nächsten beten, dann wird der Herr gnädig mehr Frucht bringen. Der wird noch nicht Frucht bringen. So, es ist nicht verjährt. So, eigentlich bloß dann mit uns zufrieden, wenn wir dort, wo er uns bestimmt hat. Nicht dann sage ich da, dann hängen sie es dort. So, die Frage ist, wogegen soll wir Frucht bringen? Wogegen soll wir in Serien sein? Wenn wir das allgemein nehmen, das Gleichnis, und erst Gott wird geehrt. Wenn wir checken dann, du so von wo das Beispiel ist von den Windrübengarten, also in diesen selben Garten, wo das Feigenbaum neu geplant wird, wo die Windrüben durchschnittlich dann auch sind, der haben wir in den selben Garten. Du sagst in Johannes 15, darin wird mein Vater geehrt, dass ihr viel Frucht bringt und werdet meine Jünger Frucht bringen. So, dort ist, wo der Vater geehrt wird. Wogegen ist es so wichtig, Frucht bringen, er wird geehrt. Und das bedeutet, wenn wir nicht Frucht bringen, dann wird er verantwortet. Und da weit wir dann, sei wir da am Schlammplatz, wenn wir am Verehren da. Dann startet uns seine Ehe. Und der kann er ganz haben. Der traf ihm ganz. Und das ist ganz reich. Das hat er nicht checken, das hat er was kriegen. Nächstens, wogegen soll wir Frucht bringen, dass unsere Gebete erhört werden? Wie kann noch anfruchtbar sein? Und ich glaube, es sind zwei. Und erst durch ein rechtes Verhältnis mit unseren Menschen. In das Verhältnis mit los wie du so, das habt Glauben an Gott. Das der erst verdrieht. Was sag ich? So, um Frucht bringen, damit wir gerade Krückhunter sein, oder damit wir bereit sein, im Glauben zu leben. Damit wir bereit sein, dem Herrn die Sache anzuvertrauen. Wir wollten das Neujahr Schwierigkeiten haben, wenn wir sind auf derselben Not sein. Du wirst verschiedene sein. Und in all dort, können wir dem Herrn das anvertrauen. Das kennt nur diesen Niels Bohr, der hat verschiedene uitgefangen von der ersten Tag, auch an Klima, laat vielleicht noch nicht. Das wird in unserem Leben tun. So, das Gleichnis Frucht bringen, dass wir Frucht bringen wollen. So, mein Gebet ist, dass wir auch 2018 Frucht bringen. Wenn ich kijken da in mein Leben, und ich kijken da die Menschen, die rund mir gewesen sind, dann sehe ich da so viele Menschen hier in der Gemeinde, in der Familie, wenn ich denke im großen Deinerkranz, wo ich dann über dem 14 Jahre lang bin, im Deinerkranz, dann sehe ich so viele Menschen, die so einfach in Sehen sind, die einfach Frucht bringen. Das sind Bäume, die so Blätter haben, die haben dicken Stamm, die haben verschiedene, aber die haben auch Frucht. Das ist in Sehen. Und all das, was die getan haben, das ist auch in Sehen. Und du bist so dankbar für all das, was du sind. Und machen uns mit dem Gleichnis. Ich habe das Wort genommen, das hört sich negativ, das Gleichnis, aber machen uns damit Mut merken, dass wir nicht verjähren, dass wir Frucht bringen, dass wir sollen Sehen sein. Wenn wir einen Feierbaum mit einem Teilband, wo so viel Nutzen von Frucht haben, wenn bestimmt sein, dass der Hungrige ernährt werden kann, also jährlich. Mochte der Herr das geben, weil wir uns durchknien von Gebet. Herr, wir danken dir für den Wort, was wir haben, dass das uns einmal war. Wort nicht bloß aus dem Bestehen, was der Blätter hat, was der Geschmack hat, sondern bestimmt sein, Frucht zu bringen. Dass wir können 2018 wollen Frucht bringen. Es sind so viele Menschen, die sind hungrig, die checken nur diese Frucht bei den Bäumen, die das geben, dass wir würden
mehr und mehr Frucht bringen. Herr, ich danke dir für so viele Geschwister in der Gemeinde, die die Frucht bringen. Für so viele andere Lieder um uns, die die Frucht bringen. So viele vor uns, die gegangen sind, die die Frucht gebracht haben. Wir können davon genießen. Wir können wie wollen, so Frucht bringen, dass du so mehr, ja, und auch der, was hinter uns von dieser Frucht ernährt worden, können sie sättig werden. Herr, ich danke deine Gnade, von der noch war von mir, und schenk auch den Segen für das Begräbnis Neujahr. Amen.